so hier geht es über den rio obigo nach hospital der obigo vollmond und sonnenaufgang ich mag diese brücke die ist voll lang die brücke so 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 hier gibt es die geschichte zu der brücke es ist leider auf spanisch aber ich versuche einen link zu finden auf wikipedia wo man erfährt was hier hier war irgendwas los irgendein ritter der andere aufgehalten hat ich bin mir aber nicht mehr genau sicher ich werde das mal raussuchen auf jeden Fall ist das jetzt hier hospital de obigo und jetzt ist die brücke vorbei und das video holt auf und der ort fängt an und es gibt ein neues video und hier